Hallo liebe Bayern-Fans, heute gibt's meine FC Bayern München Prognose für das Bundesliga-Spitzenspiel bei RB Leipzig am 18. Spieltag 2025-26. Dazu heute in diesem Bayern-Video alle wichtigen Infos rund um dieses Spiel und natürlich der möglichen FC Bayern-Aufstellung von Trainer Vincent Kompany. Wie sieht dein Bundesliga-Tipp aus für Leipzig gegen Bayern? Ab damit in die Kommentare. Ja, bevor wir uns gleich natürlich ausführlicher über die mögliche Bayern-Aufstellung von Trainer Vincent Kompany unterhalten und einen kurzen Blick auf die Leipziger Startelf werfen, schauen wir uns kurz noch ein paar interessante Infos zu Bayern und zu Leipzig an. Hier sehen wir die aktuelle Bundesliga-Tabelle vor dem 18. Spieltag. Und auch erstmal Gratulation an den FC Bayern für die beste Bundesliga-Rückrunde aller Zeiten. Der aktuelle Punktestand von 47 ist eingestellter Bundesliga-Rekord, aber die 66 Bundesliga-Saisontore bis jetzt, das ist neuer Bundesliga-Rekord und verbessert den alten, ebenfalls von Bayern aufgestellt unter Pep Guardiola. Da hatte man 44 Tore in der Rückrunde erzielt. Und dazu kommen natürlich die aktuell 11 Punkte Vorsprung vor dem Tabellenzweiten, aktuell Borussia Dortmund. Also Respekt dafür an alle Bayern-Spieler und natürlich auch an Trainer Vincent Kompany. Und natürlich gehen die Bayern auch in Leipzig als großer Favorit in dieses Spiel. Jetzt mit einem Sieg bei RB würden die Bayern einen weiteren großen Schritt Richtung 35. Deutschen Meisterschaft machen. Aber auch für Leipzig ist das ein wichtiges Spiel, was die Champions League Plätze vom Platz 2 bis 4 angeht. Bei einer Niederlage jetzt könnte RB Leipzig bis auf Platz 6 abrutschen. Also ja, auch das Team von Trainer Ole Werner wird alles geben, gerade in der eigenen Red Bull Arena. Dazu hat Leipzig mit aktuell nur 19 Gegentoren immerhin die drittbeste Abwehr der Bundesliga. Dennoch, wenn Bayern die Leipziger nicht unterschätzt, sollten 3 Punkte auf jeden Fall möglich sein. Hier sehen wir auch gerade die letzten 5 Bundesligaspiele von Bayern bzw. Leipzig. Die Bayern konnten ihr Auswärtsspiel ja durch die Tore von Serge Gnabry, Min-Jae Kim und Lennart Kahl beim 1. FC Köln verdient mit 3:1 gewinnen. Aber auch da hat man gesehen, bei der Kölner 1:0 Führung durch Meiner, man darf nie unkonzentriert sein. Auch die Gegner können mal schnell umschalten bzw. natürlich auf Konter spielen. Also ja, auch in Leipzig müssen die Bayern-Spieler wieder 110% wachsam sein. Dass Bayern auch in Leipzig gewinnen kann, zeigt auch die aktuelle Bundesliga-Auswärtstabelle mit 7 Siegen, einem Unentschieden und einem Mega-Torverhältnis von 27:6 Toren. Liegt man mit 22 Punkten natürlich auf Platz 1. Gut, Leipzig hat den SC Freiburg mit 2:0 am 17. Spieltag besiegen können. RB hat von 8 Heimspielen 7 gewonnen, ein Unentschieden. Dazu aber auch ein Torverhältnis zu Hause von 21:6 Toren. Also auch, da muss man schon aufpassen jetzt dann in Leipzig. Damit liegt RB Leipzig nach dem Bayern auf Platz 2 der Bundesliga Heimtabelle. Also ja, das sind alles Zahlen für ein echtes Bundesliga-Topspiel. Ja, bevor wir gleich zur bestmöglichen Bayern-Aufstellung kommen, schauen wir uns kurz die aktuell erfolgreichsten Torschützen und Vorlagengeber von Bayern und Leipzig in der Bundesliga an. Natürlich bei den Bayern Harry Kane mit mega 20 Toren nach 17 Spieltagen. Genauso wichtig wie seine Tore sind seine Pässe. Was Kane da manchmal für Pässe spielt bzw. Augen für seine Kollegen hat, das ist schon einfach Weltklasse. Schaut man sich Kanes Tore und die besten Torschützen von Leipzig an, ja, da haben die viertbesten Leipziger genauso viele Tore erzielt wie Harry Kane alleine zusammen. Dann kommen natürlich aber auch noch Michael Olise und Luis Diaz bei den Bayern. Gerade Olise, was seine Torvorlagen angeht, einfach absolute Weltklasse. Alleine in den letzten 5 Bundesligaspielen hat Michael Olise 3 Tore erzielt, dazu aber auch wieder 5 Tore vorbereitet.
oder Luis Diaz in den letzten 3 Bundesligaspielen 4 Torvorlagen und 2 Tore. Dazu natürlich auch noch Shootingstar Lennart Kahl oder auch das schöne Tor jetzt von Serge Gnabry gegen Köln. Also ja, wir haben jetzt schon gefühlt die beste Offensive in ganz Europa. Und dann kommt natürlich jetzt auch noch, und muss man auch sagen, endlich Jamal Musiala zurück. Ich persönlich hoffe ja, dass Musiala schon in Leipzig, auch wenn es nur ein paar Minuten ist, zum Einsatz kommt. So, liebe Bayern-Fans, jetzt schauen wir uns mal die mögliche Kompanie-Aufstellung für das Spiel in Leipzig genauer an. Ja, gleich zum Start natürlich die schlechte Bayern-News. Leider hat sich Konrad Laimer ja gegen Köln einen Muskelfaserriss zugezogen und fällt wohl damit 3 bis 4 Wochen jetzt dann aus. Also auch dann gute Besserung von mir. Ja, man muss schon sagen, so langsam wird es dann schon eng in der Bayern-Defensive. Daher könnte, wie wir hier gerade sehen, die Bayern-Abwehr gegen Leipzig aussehen. Klar, Manuel Neuer im Tor, da Alphonso Davies auch noch angeschlagen ist, wird wohl, wie gegen Köln, auch diesmal Hiroki Ito als Linksverteidiger auflaufen. Ein Tom Bischoff wäre für mich persönlich jetzt gegen Leipzig zu offensiv auf dieser Position. Und auf jeden Fall gesetzt Jonathan Tah und Upamecano in der Innenverteidigung. Gut, und für Konrad Laimer dann auf rechts Rafael Guerreiro. Guerreiro kann diese Position, gerade letzte Saison hat er immerhin schon 10-mal dort gespielt. Wie gesagt, das könnte schon die Bayern-Defensive von Kompanie für Leipzig sein. Ich denke mal, ein Min-Jae Kim wird je nach Spielverlauf in der zweiten Hälfte dann auch eingewechselt. Gut, und im zentralen Mittelfeld haben hier Alexander Pavlovic und Goretzka schon ein gutes Spiel zusammen in Köln gezeigt. Daher sollte man das Duo auch diesmal von Anfang an in Leipzig starten lassen. Natürlich hoffe ich, dass Joshua Kimmich bald wieder zurückkommt, denn Kimmich und Pavlovic haben dann doch nochmal eine ganz andere Klasse zusammen. Und Tom Bischoff könnte dann für eventuell neue Ideen, aber auch frische Energie in der zweiten Hälfte vielleicht für Goretzka zum Beispiel eingewechselt werden. Denn nicht vergessen, nächste Woche Mittwoch steht das wichtige Champions League Heimspiel gegen Union Saint-Gilloise aus Belgien auf dem Programm. Mit einem Bayern-Sieg könnte man schon vorzeitig das Achtelfinale der Champions League erreichen. Kommen wir zur Bayern-Offensive. Natürlich auf links außen Luis Diaz. Seine Torgefahr, aber auch seine Technik und Laufstärke sind mega. Da freue ich mich schon, wenn dann auf links auch noch Alphonso Davies dauerhaft zurückkommt. Was ist das für eine linke Seite dann? Davies und Diaz, besser geht's nicht. Gut, dazu natürlich auf rechts Michael Olise. Spielt er weiter so bei Bayern, ist Olise der richtige Nachfolger einer echten Bayern-Legende, richtig Arjen Robben. In bis jetzt insgesamt 82 Spielen für den FC Bayern hat Olise bereits 32 Tore erzielt, aber auch schon 40 starke Tore vorbereitet. Heißt auch, Olise war in 82 Spielen an 72 Bayern-Toren beteiligt, eine mega Quote. Auf der 10er-Position würde ich in der Startelf wieder auf Lennart Kahl setzen. Gut, Gnabry mit einem echt schönen Tor zum 1:1 gegen Köln, aber ein Kahl ist für mich jetzt schon viel aktiver im Bayern-Spiel und dazu auch, ja, viel torgefährlicher insgesamt als Serge Gnabry. Daher wäre für mich Lennart Kahl auch gegen Leipzig auf jeden Fall gesetzt. Und natürlich hoffe ich, dass Jamal Musiala zumindest vielleicht je nach Spielverlauf die letzten 20 Minuten, sagen wir mal, eingewechselt wird. Gut, und im Sturm natürlich Harry Kane. Okay, im Spiel jetzt gegen Köln, weil kein Kane-Tor. Dafür aber traf er in den letzten 8 Bundesligaspielen insgesamt 8-mal ins Tor. Also ja, keine Sorgen, mein Gefühl sagt mir, gegen Leipzig macht Harry Kane 2 Tore. Okay, FC Bayern-Fans, das hier wäre also meine Bayern-Aufstellung gegen Leipzig. Bevor wir uns gleich noch über die Taktik unterhalten, schauen wir uns mal kurz die mögliche Ole Werner Aufstellung für RB Leipzig gegen die Bayern an.
Ja, Leipzig-Trainer Ole Werner kann sein bestes Team gegen die Bayern aufstellen. Gerade auch wieder mit Jan Diomande, der Shootingstar in Leipzig. Er fehlt hier bei der 1:3 Heimniederlage am 15. Spieltag gegen Leverkusen wegen dem Afrika Cup. Immerhin konnte Diomande in 15 Bundesligaspielen bis jetzt 6 Tore erzielen und 3 Tore vorbereiten. Damit hat Diomande zusammen mit Christoph Baumgartner die meisten Treffer erzielt. Also ja, auf diese beiden muss die Bayern-Abwehr schon aufpassen. Und Stürmer Romolo erzielte jetzt beim Sieg gegen Freiburg auch schon sein 5. Bundesligator. Dazu, wie vorhin schon mal erwähnt, hat Leipzig mit 19 Gegentoren die drittbeste Abwehr der ganzen Liga. Also, wenn es Bayern-Trainer Kompany schafft, die Mannschaft genau so einzustellen, wie beim 5:0-Sieg zum Beispiel in Stuttgart oder wie gegen Leverkusen zu Hause beim 3:0, dazu die Bayern-Spieler von Anfang an Druck auf ihre Gegner ausüben, könnte das der 4. Bundesligasieg in Folge werden. Und ein weiter größerer Schritt Richtung deutscher Meisterschaft. Klar sind Raum wie auch Baku gute Verteidiger, aber wenn Luis Diaz, aber auch Olise mit ihrer Geschwindigkeit, aber auch Technik über die Seiten kommen, ja, dann sollten Torchancen herauskommen und dann auch die Tore für den FC Bayern. Und ja, ich habe euch 2 Hurricane-Tore versprochen, also abwarten. Mein Bundesliga-Tipp für RB Leipzig gegen Bayern München ist ein 2:3 Auswärtssieg der Bayern. Was tippst du für das Spitzenspiel? Ab damit in die Kommentare. Hat dir meine Bayern-Prognose gefallen? Dann danke ich dir für einen Daumen hoch und für ein Abo für Werners Fußballecke, damit du auch kein Bayern-Video mehr von mir verpasst. Also Daumen drücken, bleibt sportlich und wir sehen uns. Tschüss.